Guten Tag, schön, dass Sie da sind. Haben Sie sich schon vorgestellt? Also, ich bin Hanno Herbst und ich weiß seit gestern, dass mein Sohn schwul ist. Woran haben Sie das gesehen? Ihr kriegt es wohl ein bisschen zu gut, oder? Nein, du hörst einfach nicht, was dein Sohn sich wünscht. Was ist das Problem? Glaubst du eigentlich, dass Papa mich überhaupt mag? Der liebt dich. Das ist viel mehr. Zehenspitzen am Rand. Komm, Geländer loslassen. Hopp! Gleich! Eine mehr! Eine Minute, okay? Mann, das darf doch nicht wahr sein! Weißt du was, du bist mir eigentlich dann total peinlich. Ey, mein Vater ist ein echtes Arschloch. Ja, und du kommst jetzt öfter. Nee. Ich denke, es verknallt er dich. Rado, ich hab's ihm nicht gesagt. Rado. Ich war's kaputt. Alles, alles war's immer kaputt. Immer nur an zu die Scheißereifen. Hanno? Ich hab nie behauptet, dass es leicht sein würde. Ich fühl mich Disco. Ich bin so high. Ich bin Disco, Disco, Disco. Rado, alle Scheißereifen. Ich fühl mich Disco. Oh, schwebe. Ich bin so high. Ich bin so high. Ich bin Disco, Disco. Klar, gerne.